Musik Poesie ist blind, die hat keine Zwecke, die ist sozusagen, also sie hat keine Zwecke, sie ist niemand untertan. Die Worte sind Rebellen, die gehorchen nicht. Und das ist bei der Justpudenz anders. Da sind sie höflich, da sind sie, verstehen sie den Kopf des Anderen, sie sprechen mit den Worten des Anderen. Und so bin ich zweisprachig aufgewachsen, ein Amphibium. Bis hierhin, ja, nicht, im Wasser und hier auf Land. Musik Musik Musik